Bin gepostet gewesen, ich habe endlich wieder einen guten Barber. Ja, ich und die Barber-Stories, das ist so eine Sache, oder? Ah, was ich auch noch gekauft habe, Fischknusperli. Mal schauen, wie die im Airfryer sind. Auf jeden Fall, ich habe einen mega guten Barber gehabt, aber der ist weggegangen, Landjäger. Und jetzt ist ein neuer gekommen, das ist immer so eine Sache, oder? Wenn ein neuer kommt, ist er gleich gut oder nicht. Du musst dich immer ein bisschen antrainieren im Sinne von, bis sie checken, wie ich es will. Und heute hat er es gecheckt und jetzt habe ich so richtig gute, ich bin happy, es ist gut. Was ich auch endlich gedacht habe, ist Holundersirup. Oh mein Gott, Leute, Holundersirup ist absolut der beste Sirup, den es gibt. Vom Lidl müsst ihr unbedingt probieren. Das ist wirklich Lebenliebe. Und Spargel. Ich meine, ich habe ja eh keinen Freund, ich kann ja auch Spargel essen, oder? Ich habe jetzt Lust auf Spargel. Und der ganze hure Einkauf ist eigentlich nicht einmal viel. Hat mich 40 Franken gekostet. Ich bin so gesehen 30 Franken, aber 40 Stutz. Also, ich weiss ja nicht, was da 40 Franken war. Also, es ist schon nichts. Ah, die Spargel. Die Spargel sind 10 Stutz gewesen. Aber ich hatte einfach mega Lust gehabt auf Spargel, okay? Und ich bin so gewesen, die gönne ich mir jetzt. Okay, die Spargel. Die Spargel sind mega teuer. Ich denke das jedes Jahr. Da tue ich immer bewusst warten bis nach der Ostern. Und dann sind es jetzt immer noch, ein halbes Kilo ist jetzt ein 5 Lieber gewesen. Und ich habe jetzt ein Kilo gekauft. Und ein Kilo ist so, es tönt so viel, ein Kilo Spargel. Aber in Wahrheit ist es gar nicht so viel. Da mein Zeug da wieder abpacken, oder? Rein. Cyril Hausfrau, IFZ. Und dann tun wir das da in die Friere. So viel ist es gar nicht, was ich gekauft habe. Das Geld fliegt. Ich bin gespannt auf die da, die machen wir in einem Livestream. Happy Day.